Rot Schwimmbadabsorber Heliopool. Schwimmbadwasser umweltfreundlich und kostensparend mit der Sonne erwärmen. Der Heliopool besteht aus hochwertigem High-Density-Polyethylen. Der zweischichtige Materialaufbau im Coex-Verfahren sorgt für hohe Stabilität, optimale Witterungsbeständigkeit und dauerhafte UV-Resistenz. Optimale Absorbergrößen und acht variable Abgänge am Absorber garantieren eine einfache und flexible Montage. Die Absorber können horizontal und vertikal angeordnet werden. Rot Heliopool überzeugt durch einen hohen Wirkungsgrad und somit eine kostensparende Schwimmbadwassererwärmung. Vom Einfamilienhaus bis zum öffentlichen Freibad. Nur ein Absorbertyp für alle Montageanwendungen. Der Rot Heliopool wird gleichmäßig mit Schwimmbadwasser durchströmt. Eine Systemtrennung ist nicht erforderlich. Die Rot Solar Regelung SW sorgt für die optimale Steuerung ihrer Anlage. In einem Schwimmbad mit einem Fassungsvermögen von 1000 Kubikmetern konnte mithilfe von 142 Rot Heliopool Absorbern und einer Absorberleistung von 221 Kilowatt eine Einsparung von 16.000 Litern Heizöl im ersten Jahr erzielt werden. Dies entspricht einer Einsparung des CO2-Ausstoßes von rund 43 Tonnen. Rot Schwimmbadabsorber Heliopool. Einzigartig, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Rotary, kostensparend, energieeffizient. Untertitelung des ZDF, 2020